Der Tenco Weihnachtskamin-Hintergrund bietet mit ungefähr 3,0 Metern mal 2,4 Metern eine großzügige Fläche für stimmungsvolle Familienfotos. Das Motiv mit Kamin, Weihnachtsbaum und Geschenken schafft eine warme, klassische Festatmosphäre, die auf Bildern sehr authentisch wirkt. Dank hochauflösendem Digitaldruck und intensiven Farben kommen Details wie Lichter und Dekorationen klar und lebendig zur Geltung. Das leichte, geruchsneutrale Material lässt sich gut transportieren, einfach aufhängen und nach der Feier platzsparend verstauen. Der Hintergrund eignet sich nicht nur für Fotoshootings, sondern auch als dekorative Kulisse für Weihnachtsfeiern, Heiligabend oder winterliche Mottoabende. Kleinere Falten lassen sich durch sorgfältiges Aufhängen oder vorsichtiges Bügeln auf der Rückseite gut ausgleichen, sodass der Hintergrund auf Bildern glatt erscheint.